Hallo, herzlich willkommen bei Stefan probiert's. Ja, die Tage werden kürzer und da ist es Zeit für die ein oder andere Herbst- bzw. hier Winteredition. Und das haben wir auch. Ferrero-Küsschen, Winterküsschen und hier cremige Füllung mit Zimt. Ja, also und hier sind auch die Zimtstangen abgebildet. Ja, also eine der klassischen Weihnachtseditionen, die jetzt hier auf uns einprasseln. Aber ja, auf sowas stehe ich ja zum Probieren. Bin mal gespannt, ob das hier jetzt schon den Geschmack von Weihnachten transportiert. Ja, Winterküsschen, cremige Füllung mit Zimt. Das offizielle Bezeichnung ist Nusspralinen-Spezialität mit feiner Vollmilchschokolade, Halbbitterschokolade und Kakao-Haselnuss-Zimtcreme. Hiha, alles in einem. Was ein Wort. Kakao, Haselnuss, Zimtcreme. 4,47%. Bezieht sich das nur auf die Haselnusscreme? Was ist an Zutaten drin? Wir gucken mal. Vollmilchschokolade, 29%. Palmöl, ha, nicht ganz so gut. Das ist nicht so doll. Zucker kaum. Haselnuss, 13,5%. Kakao ist noch drin. Zimtpulver, 3%. Ingwerpulver ist mit drin. Kann Gluten und Mandeln enthalten, aber Ingwer hätte ich jetzt nicht erwartet. Na gut, vielleicht soll es den Geschmack ein bisschen abrunden, noch ein bisschen Pep geben. Wer weiß. Ansonsten ist hier nichts mehr drauf. Mehr gibt es auch nicht zu sagen. Also legen wir direkt los. Packung auf. Hier sind sie hübsch angereiht. Blaue Verpackung. Und goldene Bohnen. Und das gleiche Bild wie auf der Packung. So kann. So, sieht aus wie ein normales Küsschen. Sieht aus. Oha. Also das ist schon sehr zimtig. Ja. Ja. Also zum Käffchen, dann später am Advent Kerzchen anzünden. Ja, kann man das mal essen. Aber so richtig vom Hocker. Ja. Jetzt beim zweiten schmeckt es auch schon nicht mehr ganz so stark. Scheint sich der Mund dran zu gewöhnen. Ich bin nicht sicher, ob ich im Hintergrund die Ingwernote schmecke oder ob das jetzt einfach nur Einbildung ist, weil ich es gelesen habe. Mal wieder so ein indifferentes Produkt. Ja, wer es mag, probiert's. Wer es nicht probiert, hat nichts verpasst. Ja, damit bis zum nächsten Mal. Tschüss.